Hallo und herzlich willkommen zur Review von Transformers Titans Return Missfire. Die Figur hatte die Deluxe-Größe, ist sehr schön beweglich, die Arme an den Schultern und im Ellbogenbereich. Man kann den Kopf schön hin und her drehen. Und auch im Beinbereich an der Hüfte sehr schön an einem Kugelgelenk beweglich und im Kniebereich, wie es sich für eine gute Deluxe-Figur gehört. Man kann die Arme hier auch übrigens so zur Seite hin und her schwenken und die Figur kann auch in ihren Händen ihre Waffe halten. Die Waffe kann man aber auch abnehmen. Und im Flügelbereich befestigen. Beziehungsweise nicht Flügelbereich, Schulterbereich. Da, so. Ja, sieht auch interessant aus. Kann die Waffen aber auch abnehmen. Zusammenstecken. Und wieder in die Hand geben. Und so hat Missfire eine doppelläufige Kanone. Man sieht, die Kanone ist hier etwas hohl. Warum das so ist, zeige ich gleich. Ich nehme die Waffe erstmal weg. Und komme so ein bisschen zur Detaillierung. Die Figur ist ganz schön in einem sehr knalligen Magenta gehalten. Das kann man auf der Kamera nicht so deutlich sehen vielleicht. Sie hat hier Decepticon-Symbole. Ich sage immer sie übrigens, weil für mich eine Figur, die Missfire heißt, ist weiblich. Naja, okay. Ich will jetzt hier nicht mit der Figur rumgendern, aber ja, ich bin schwul, ich darf das. Brustbereich, sehr schön farblich gestaltet mit den weißen und roten Highlights. Der Kopf ist, finde ich, sehr gelungen. Ja, schwarz gehalten mit blauer Brille und einem Gesicht, das hell lila ist, oder ich glaube, die korrekte Bezeichnung heißt Morph. Ich bin kein Farbexperte. Zum Kopf, was auch wichtig ist, es ist wie bei allen Titans Return Figuren ein Titan Master. Das heißt, man kann den Kopf abnehmen. Figur kaputt. Nein, nicht kaputt. Diese Figur kann man hier hinten aufhalten und auch an der Seite die Arme aufklappen. Und es ist eine kleine, ja, ein kleiner Titan Master. Bitte Kamera, fokussiere. Ja, da ist es. Es ist Aimless, der Titan Master von Missfire. Das Gesicht auch schön farblich gestaltet, finde ich. Endlich mal ein Titan Master, oder endlich mal wieder ein Titan Master mit einem ja, farblich gut gestalteten Gesicht. Die Figur an sich ist auch sehr, sehr gelungen für einen Titan Master, was die Farbgebung betrifft. Und man kann die Figur jetzt in eine sitzende Position bringen und in diese Waffe hineinsetzen. Ja, sieht doch schon nach was aus. Ich lege die Figur mal zur Seite und zeige mal mit dem Titan Master Apeface so das Gimmick. Man kann Apeface hier am Körper befestigen. Tada! Hebt sich jetzt farblich doch stark von der Figur ab, aber das ist ja das Witzige daran, man kann bei den Figuren Köpfe und Körper tauschen. Ich nehme Apeface wieder ab und komme als nächstes
zu dem, worauf es bei den Transformers ankommt, die Transformation. Ich beginne, wie bei vielen Figuren, mit den Händen. Die muss man in die Unterarme hineinklappen. Dann am Ellbogen begradigen. Und man kann sie schon mal hier vom Körper lösen. Als nächstes falte ich diesen Rückenbereich an seinem Mehrfachgelenk nach vorne. So. Dann zu den Beinen. Die muss man zunächst hier unten an der Hüfte so nach unten falten. Dann schon mal gerade legen. Zusammenstecken, wieder mit Stift- und Loch-System. Dann die Füße nach innen falten. Und das Ganze jetzt so umklappen, dass das hier zum Körper hin, ja, gesteckt wird. So. Nun hier wieder zu den Armen. Da muss man jetzt in mehreren, ja, Schritten an diesem Gelenk hier nach hinten falten und gleichzeitig diesen Flügelbereich an diesem Drehgelenk hier drehen. Also so. Und dann muss man diesen länglichen Stift hier in das dazugehörige Loch stecken, damit das alles schön fest sitzt. Flügel nach unten falten. Und auch hier wieder ein längliches Loch und der dazugehörige Stift miteinander verbinden, damit alles schön fest sitzt. Und das Ganze mit dem anderen Arm genauso. Also klappen, drehen, klappen, drehen, klappen, drehen, klappen, zusammenstecken, klappen, zusammenstecken. Fertig ist Missfire im Kampfjet, Raumschiff, Flugzeugmodus. Man kann die Waffen hier nirgendwo wirklich anbringen im verbundenen Modus, deswegen Titan Master raus, Waffe zur Seite. Der Titan Master hat hier diese Löcher und hier sind wieder so Noppen. Man könnte die Figur hier draufstecken, aber nein, das gefällt mir nicht. Deswegen Cockpit auf, Figur in eine Sitzposition bringen, hineinstecken. Was man hier vielleicht gut erkennen kann, dieses Kontrollpanel, das finde ich sehr gelungen. Wie auch Lenkräder bei Autos. Das gehört einfach dazu. Haben nicht alle, leider. Und Cockpit zumachen und so kann Aimless Missfire steuern. Die Waffe muss man wieder auseinandernehmen und hier wieder in diesem Schulterbereich befestigen. So, und jetzt ist es ein bewaffnetes Raumschiff. Es ist, ich finde, eine sehr, sehr gelungene Figur, sowohl im Roboter als auch im Kampfjet-Modus. Ich finde diese Zange hier vorne, das ist schon witziges Detail. Über das Detail, sehr viele farbliche Details, hier silberne Streifen, hier an der Flügelspitze so silbrig-rot gehalten, auch hier hinten schön gemacht und hier ein Decepticon-Symbol. Ich finde, das ist eine sehr schöne Figur. Beide Daumen hoch. Ich danke, dass ihr zugesehen habt. Wenn ihr wollt, könnt ihr mich abonnieren. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.